Hallöchen Leute, willkommen zurück zu einer weiteren spontanen Reaktion und zwar habe ich jetzt gerade gesehen, dass Knossi einen neuen Song rausgehauen hat. Knossi zusammen mit Mundstuhl. Mundstuhl auch schon, irgendwann mal gehört, irgendwann mal einen Song, ja. Der Song heißt jedenfalls Fleisch. Ich bin gespannt, let's go rein da, wenn ihr mehr Reaktionen wollt, das ist noch hoch da. Ich schaue einfach rein jetzt, let's go. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch, niemals Gemüse. Ah, das ist der Song. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch, niemals Salat. Ich kratze vom Schnitzel die Panne... Ah, ich kenne den Insider doch. Das war doch von diesem einen Remix da, den mal jemand gemacht hat, auf TikTok glaube ich sogar auch. Oder? Das habe ich irgendwo gesehen. Ja, stimmt, da habe ich immerhin willkommen, ja doch. Bin ich mir zu schade, ich esse Fleisch, nur noch Fleisch. Nur noch. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch, niemals Gemüse. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch, niemals Salat. Ich kratze vom Schnitzel die Panne... Wenn du es geschafft hast auf TikTok, dann bist du in dem Song drin, dann hast du es geschafft. Dann bist du Fame auf TikTok. Aber interessanter Song auf jeden Fall. Die Veganer, Vegetarier, feiern es auf jeden Fall schon. Nur Fleisch essen ist auf jeden Fall nicht gut, Leute. Esst auch Gemüse. Dafür bin ich mir zu schade, ich esse Fleisch, nur noch Fleisch. Tag. Ja, so sehen sie auch aus, ja genau. Sorry. Alter, geiles Alge-Shirt. Hä, das ist voll nice. Okay, das feiere ich gerade. Das ist das Alge-Shirt, das sieht übelst nice aus irgendwie, fühle ich. Aber auch wild im Alge. Aber auch nur, wenn das krass ist wie in dem Song, dann hat er dieses Getränk auch draus gemacht. Nur weil er Glücksspiel gespielt hat, ne. Also gehen die Kette weiter, ne. Alge, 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 ja. Du, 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 du. Ist auch so ein Schlager-Techno-Song so ein bisschen, ne. Kannst easy mitsingen, kannst easy party machen. Können auf Mande auch laufen. Und du kannst da schon mega updanks und so ein bisschen. Kotelett, ja, okay. Okay, ich hoffe, wenn ich, also okay. Ich verloh'm, I guess. Ja! Ich kratz vom Schnitzel die Panade, dafür bin ich mir zu schade. Was, ich kratz vom Schnitzel die Panade? Alles klar. So, mit ihrer Zunge gerade. Hey, das muss ich nochmal sehen. Da war doch, was war denn da gerade? Ah, das ist so ein Piercing-Ding unten drin. Achso, ich dachte kurz, die wäre gespalten oder sowas. Das wäre es gewesen. Mordadella auf dem Teller-Genital-Vom-Wahl. Hey, Knossi, Knossi, ja, warte mal. Was? Du weißt schon, ich bin mittlerweile Vegetarier, ne. Ist dir schon klar? Ahaha, das hängt ein Song über Fleisch, aber, aber ist Vegetarier-Chillig, nein, das kann man machen. Anna, komm, hör auf. Ja doch, das ist halt so. Oh, einmal noch. Na gut. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch, niemals Gemüse. Ich esse die Fans ausrasten auch mit so, hä, Mundschuss, doch vegane Vegetarier, warum macht der denn so einen Song? Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch, niemals Salat. Ich kapp vom Schnitzel die Panade, dafür bin ich mir zu schade. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch. Ja, Käse geht schon auch, also Leberkäse. Leberkäse. Gut, schön. Er sagt, das Vegetarier ist doch Leberkäse-Chillig. Oder einfach Fleischsalat. Wenn Gemüse, dann Gewürze. Schön, schwarz, guck, fach. Wenn Gemüse, dann Gewürze. Ah, okay. Ist das schon eine interessante Sprüche hier drin. Ah, lecker. Nun auch Fleisch niemals, Gemüse. Ich esse Fleisch, ich esse Fleisch niemals, Salat. Oh nein, ich kapp vom Schnitzel die Panade, dafür bin ich mir zu schade. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch. Der Fahrradfahrer ist auch Fleisch, ja. Krasse Kamerafaden. Ich esse Fleisch, nur noch Fleisch. Nice. Geiler Song auf jeden Fall. Hör ich morgens, nach abends, mittags, während ich meinen veganen Hamburger esse. Nice. Ja, ist auf jeden Fall ein Banger. Auf jeden Fall geht ins Kopf und bleibt im Ohr. Nee, wie heißt das Thema? Geht ins Ohr, bleibt im Kopf, so rum. Kann man sich erinnern. Also, ja. Ich lebe es da nicht, aber es ist ein Schlager-Techno-Song. Kann man mal geben, wenn man ordentlich dabei ist. Oder auch nicht. Oh Mann. Oh mein Gott. Ich lebe das.